Ja, Leute, ich muss noch packen, bin hure spät dran, muss los heute. Ja, begleitet mich auf dem Weg und wir schauen mal, was wir machen heute. Let's go. Wie manchmal haben wir verloren und nicht gelacht. Wie manchmal betrunken schon am Mittag. Wie manchmal haben wir gemeint. Ja, wir sehen es, hey, hure cloudy heute. Ich bin da gerade unterwegs. Ja, wir müssen noch ein bisschen zusammen reden, und zwar ist vor ein paar Wochen oder vor 2 Wochen eine andere Liga rausgekommen und der Song ist mega explodiert. Hätte ich nicht gedacht, krass. Merci alle, die mich dort supporten und immer Gas geben. Und ja, auch das erste Mal wieder Haters, die kommentieren und so, richtig nice. Probiert euch dort vielleicht noch ein bisschen mehr Mühe zu geben, noch ein bisschen andere, ja, Textpassagen zu kopieren von Deutschland oder Amerika, nicht einfach nur Copy-Paste. Würde ich noch geil finden. Ich wollte schnell noch durch die Stadt laufen, durch meine City. Es ist noch so eine hure Märit heute. So eine Grümpelmärit, die auch Jahr ist. Vielleicht finde ich noch ein geiles Mikrofon. Nein, ich weiß auch nicht. Wir sind heute noch am Proben, oder wir gehen heute noch proben. Das erste Mal das ganze Live-Setup durchspielen. Bin gespannt, wie es kommt. Und ja, falls ihr uns noch buchen wollt für irgendeine Hochzeit oder Geburtstagsparty, meldet euch, für 50 Franken kommen wir. Nein, Spass. Ja, 29. Juni um 7:30 spielen wir Zerberg gratis für alle Schmarotzer können kommen. Gratis, 7:30, Samstagabend. Nach uns nachher noch Trubas Kater und Open Seasons, glaub. Ja, gönnt euch das auf jeden Fall. Und ja, ich würde sagen, wir gehen jetzt noch kurz zu der Märit, dann mal das Studio einrichten und dann mal hören, was die anderen so zu sagen haben. Ich fahr ab. Spiel eine andere Liga, nur noch für mein Team. Da könnt ihr nicht sehen mit Job. Und lass das alles lassen, da spielen andere Liga. Spielen andere Liga. Es haben alle den Dream gehabt. Das ist mein Team, das ist sie tief in meinem Herz. So wie eine Pipa, spielen andere Liga. Spielen andere Liga. Jo, leider hat es noch nie einen Kaffee oder irgendetwas danach gegeben. Aber es ist ja noch morgen früh, es ist jetzt 9 Uhr. Noch nicht so viel Stänge offen und alles. Ja, gehe ich halt zum Bäck. Etwas zum Morgen holen und dann mal schauen, wenn die anderen eintreffen. Mal schauen, wer als erstes kommt und wer als letztes, wer wieder zu spät kommt und wer nicht. Ist immer nice. Ja, könnt ihr noch drauf wetten, wenn ihr wollt. Hey, was habe ich? Ja, hast du alles mitgenommen? Ja, voll. Tasche halt voll. Geil. Du darfst nicht liken, wo das Studio ist. Sonst kommen dann alle Haters hier vor dran warten. Digi geht's. Geht. Ja, der Nepo ist als letztes. Ja. Kommt im Video. Ich habe gemacht, wer als erstes kommt, wer als zweites. Ich bin natürlich der Erste gewesen. Du bist spät! Nein. Ja, komm nochmal. Alles gut? Ja, bei dir auch? Ja, schau wieder. Schau, er hat bis am Morgen um 3 gearbeitet, aber es geht. Mach mal die Tasche auf da für das Gear. DJ-Zeug, meinst du? Das Wichtigste ist das Oberste. Ja, easy. Ah, nein. Nicht Genusstrinker, Alkoholiker. So, wir haben jetzt hier das ganze Studio umgestellt. Ich kann leider nie mehr einen neuen Song aufnehmen. Aber wir können proben für live mit dem Money. Und mit dem einen DJ, den wir da mal auf der Straße getroffen haben und mir 5 Lieber haben gegeben, für das er kommt. Hey, ich darf das Spielzeug. Ich muss es vergessen, sonst drehe ich das durch mit diesen Huren Effekten. War gestern spät noch Sushi gegessen. Fuck man, ja, bereue es jetzt. Aber Schiss, nie Magenschmerzen. Ich muss aufs WC, bevor's klebt. Situation wird unterschätzt. Und vielleicht hängt mein Leben davon ab. Mi Homie läutet da, hey Bro, wo bist, wir haben abgemacht. Sorry, muss go kacken, komme grad. Muss nur noch kurz aufs WC. Und dann komm ich zu dir. Mann, so ne Schiss wird ich nie mehr sehen. Wer weiß, was mir hier noch passiert, weil es passiert so viel. Zum Testen, du bist ja der Produkttester. Was bist du am Testen? Gut. Was ist das? Kaffee Latte? Kaki. Kaki Latte. Und was sagst du vom Geschmack her? Ist gut. Von 1 bis 10? 7, 9. 7 oder 9 oder was? 7, 9, 4. 7, 9, 4, also ist gut. Giele, das ist einfach. Nepo, es längt einfach nicht so, du musst mehr aus dir rauskommen. Gölle, schau, ich habe gesehen, ich komme jetzt hier für dich. Komm, ich habe diesen Ding vom Becken, habe den Auftritt. Ja, aber du musst ein bisschen mehr Einsatz. Nein, mach Ein bisschen mehr Dreck, oder? Komm jetzt. Ich Bitte. büsse den ganzen Tag bin ich im Büro. Aber der Gelle hat einen Auftritt am anderen Ort, am 29. Juni. Ja, da kann man nicht sagen, was man will. An seinem Opener, an seinem eigenen Opener kann er nicht sagen, was er will. Gestern ist halt deine neue Single rausgekommen, oder? Boot, hey, das ist ganz allein meine. Ja, wie findest du es? Ja, ist scheiße, aber die Leute haben Freude dran. Gut. Ist geil. Ja, finde ich so geil. Featuring Steve Kali und Lieni, die haben auch ein bisschen etwas gemacht. Ein bisschen. Nein, geil, zieht euch das Shit rein, Mann. Gebt euch das Zeug. Stream it, start! Bittersweet Symphonie, schreibe das Lied jetzt für mich. Bittersweet Symphonie, nur so viel Liebe für dich. Es könnte so viel einfacher sein. Wenn du an dich glaubst, kommst du weit. Wer sagt, dass es Wunder nicht gibt? Lass das Zweifeln lass sein. Bittersweet Symphonie. Jo, wir sind durch. Live-Aufnahmen oder Live-Probe haben wir gemacht. Und ich bin auch voll kaputt und ja, wir haben auch gar nicht genug Aufnahmen gemacht jetzt für einen Vlog, aber scheissegal, vielleicht kann ich irgendetwas zusammenschnippeln und dann werdet ihr es auf jeden Fall am Schluss sehen. Wir haben das ganze Set einmal durchgemacht oder mehrmals durchgemacht und ja, sind müde für weitere Live-Auftritte oder einfach sonst mal so ein bisschen für zum Performen. Es war nice gewesen auf jeden Fall. Merci Nepo, merci Raffi Beats und merci ATS, DJ ATS. Ja, ich bin zum Heilaufen. Noch ein bisschen das Weekend genießen und ja, kommt doch vorbei, wenn ihr Bock habt, 29. Juni, 7:30 Aarberg, am Aarbergfest. Und ja, hoffe natürlich noch auf mehr Auftritte und dann sieht man sich dann. Peace.